Trauer um einen italienischen Naturbahnrodler, ein Ohrwurm in Hütteldorf und Lobeshymnen auf den neuen Ferrari-Shootingstar. Das sind unsere heutigen Themen. Herzlich willkommen im Krone AT Sportstudio. Trauer um Corrado Herin. Der ehemalige italienische Naturbahnrodler ist am Sonntag bei einem Kleinflugzeugabsturz ums Leben gekommen. Herin hatte an den Feierlichkeiten eines Skiclubs in Tagnon teilgenommen und er wollte vom Flugzeug aus Konfetti auf die Masse streuen. Das ist leider Gottes tragisch geendet. Neben Herin war auch noch ein zweiter Passagier an Bord. Er überlebte verletzt und wurde mit dem Hubschrauber ins Krankenhaus geflogen. Die Absturzursache ist derzeit noch völlig unklar. Wir halten Sie natürlich auf dem Laufenden. Aliu Baci hat am Wochenende zum ersten Mal für seinen neuen Club Rapid getroffen, und zwar beim 3:0-Sieg zu Hause gegen die Admira. Und er könnte damit auch gleich einen Ohrwurm in Hütteldorf etabliert haben. Denn unmittelbar nachdem er getroffen hat, ist aus den Stadionlautsprechern die Melodie zu Baci Baci Tambo erschallt. In Anspielung an seinen Namen natürlich. Baci selbst hat's gefallen. Er sagt, das war ein großartiges Gefühl und er verspricht noch viele weitere Tore. Die Rapid-Fans werden's mit Wohlwollen aufnehmen. Schall gehört die Zukunft. Das sagt kein Geringerer als Lewis Hamilton über seinen Konkurrenten, den neuen Ferrari-Shooting-Star Charles Leclerc. Der hatte ja das ganze Grand Prix-Wochenende in Bahrain dominiert und über weite Strecken auch das Rennen am Sonntag, bis ihn Motorenprobleme ausgebremst hatten. Das Energierückgewinnungssystem war defekt. Das hat Leclerc den schier sicher geglaubten Sieg gekostet und Hamilton hat den Sieg geerbt. Und danach war er allerdings sehr beeindruckt von der Vorstellung des Ferrari-Stars und hat gemeint, Charles ist ein super Rennen gefahren und er wird noch viele weitere Rennen gewinnen. Mal schauen, ob es tatsächlich so kommt. Das war jedenfalls das Wichtigste für heute. Ich freue mich auf ein Wiedersehen morgen an der gleichen Stelle und wünsche bis dahin noch eine schöne Zeit.